Hallihallo, das ist Vatalio und willkommen beim neuen Let's Play. Nämlich spielen wir die Inner World. Genau. Was ich alles über das Spiel weiss, ist nicht viel. Ich weiss, dass es ein Point-and-Click-Game ist. Ich spiele es auf der Nintendo Switch. Es hat ein mega herziges, schönes Artwork, finde ich, was, glaube ich, auch selber gezeichnet ist. Also die Leute haben das alles selber gezeichnet. Ja, es hat lustig ausgesehen und wegen dem habe ich gedacht, spiele es doch mit euch. Etwas, was noch ist, das Spiel werde ich ohne Facecam spielen, weil es hat so viele schöne Sachen zu sehen und ich habe mich schon ein bisschen informiert, wie das Spiel aussieht beim Let's Play, und dort kommt halt einfach die Facecam nur in den Weg. Von dem her spielen wir das ohne Facecam. Ja, dann würde ich doch sagen, starten wir Let's Play The Inner World auf Schweizerdeutsch. Gegen jedes Gesetz der Wahrscheinlichkeit gibt es ein Universum, das nur aus Erde besteht. Tief darin steckt eine gewaltige, kugelrunde Welt. Ihre Bewohner nennen sie Asposia. Beatmet wird sie von den heiligen drei Windbrunnen. Über den Ursprung dieses Windes ist man sich bis heute nicht einig. Dass er jedoch nach und nach verschwindet, ist eine unbestreitbare Tatsache. Mit dem Wind ging das Licht, mit dem Licht ging die Wärme. Und in der kalten Dunkelheit kamen die Windgötter. Mit versteinernden Blicken suchen sie seitdem die Asposa heim. Der einzige noch atmende Windbrunnen wird bewacht von dem Abt Conroy. Er hat es sich zur Aufgabe gemacht, die Asposa durch diese dunkle, kalte Zeit zu führen. Tagtäglich predigt er dem Volk Entsagung und Fügsamkeit, in der ewigen Hoffnung, die Windgötter milde zu stimmen und den Wind wieder zurückzubringen. Beobachtet wird er dabei oft von seinem jungen Novizen, Robert, den er wie einen Sohn großzog, nicht wie seinen eigenen, zugegeben. Ist schon herzig gemacht, oder? Hey! Hey, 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 hey! Oh! Ich glaube, ich nenne dich Huck. Huck, okay. Ist jetzt. Das darfst du aber nicht haben. Das gehört Conroy. Ich poliere es jeden Tag für ihn. Hübsch, nicht wahr? Oh, schau mal, was es kann. Conroy sagt, es erinnert ihn an den schönsten Tag seines Lebens. Er hat mir aber nie erzählt, was das heißt. Aber weißt du, was ich glaube? Es hat etwas damit zu tun. Okay, Du er kommst bestimmt schützt. viel rum, oder? So als Taube. Weißt du, ich durfte den Palast noch nie verlassen. Wegen meiner komischen Löcher. Ich wünschte, ich hätte Streifen wie jeder andere. Aber schau mal. Hab ich selber gestrickt, damit die Leute keine Angst vor mir haben. Und wenn ihr von Oh. der Maschine verschönert werdet, seid ihr selbst schuld. Ach, diese Undankbaren. Ich versuche doch nur, ihnen zu helfen. Oh. Gib ihm das Kötteli. Robert, mein lieber Junge, spiel mein Lied. Okay. Ah, Robert, wie oft Fuck. soll ich es dir noch sagen? Eine Note, ein Takt. No. Nein. And he's gone. Nein! Welcher Idiot hat die hier reingelassen? Keine Sorge. Taube, ich habe dir vertraut. Ich werde euren Anhänger retten. Nein, Robert, Junge, bleib hier! Wache! Schickt mir den Igel! Da ist die Taube, der Huck. Die schnapp ich mir. Mietz, mietz, mietz. Sind wir jetzt schon im Game? Diese diebische Taube. Willkommen. Möchtest du eine Einführung in die Spielsteuerung bekommen? Ja, gib's mir. Well, okay, ich habe aber nicht das. Okay, aber es ist das Gleiche. Ich spiele nämlich mit dem Pro Controller, also bewegen, Menüs, Steuerung, Rätselhilfe, Hotspot wählen. Okay. Menü öffnen, Inventar öffnen, bestätigen Abbruch und Hotspots anzeigen. Okay. Gut. Na, Interaktion mit Objekten. Hotspot auswählen. Kontextmenü öffnen. Okay. Gegen jedes Gesetz der Wahrscheinlichkeit gibt es ein Universum, das nur aus Erde besteht. Jawohl, das haben wir vernommen. Dann, okay, die Lupe ist anschauen, interagieren ist die Hand und kombinieren ist das Plus. Inventar und Dialoge. Inventar öffnen ist Y, okay. Gegenstand wählen, ja. Kontextmenü öffnen, ja. Zweiter Gegenstand wählen, okay. Ja. Okay, ich glaube, ich has. Du kannst die Einleitung jederzeit im Menü aufrufen. Okay. Das ist natürlich gäbig, okay. Die Rätselhilfe versuchen wir vielleicht nicht gerade unbedingt zu verwenden. Okay. Wir sind jetzt in dem Fall hier da der Robert. Und unser Ziel ist jetzt auch, fangen wir für das Erste da, das Medaillon vom Huck wieder zu bekommen. Okay, was haben wir da? Jetzt sollte ich das Zeugs können wählen, oder? Rohr. Conroys Müllschacht. Warum führt er denn mitten in ein Wohngebiet? I don't know. Ich muss schon sagen, es ist schon mega herzig gemacht. Was war jetzt nicht mehr das Plus gewesen? Ja, das wäre das Inventar zum Kombinieren. Haben wir aber nichts. Und was haben wir sonst da noch? Mist, lässt sich nicht bewegen. Okay, das Dabei ist kann nicht. Man so einen Tunnel immer gut gebrauchen. Ja, von nehmen wir doch den Tunnel mit auf unsere Reise. Also ja, wieder gesagt, also ich finde es mega herzig gemacht. Ja, und ich freue mich richtig. Was ist Phosphos? Phosphos? Ein Phosphos. Conroy hasst Phosphos. Ich mag sie. Sie machen Licht. Okay. Ich mag Licht. Ich mag Züge. Okay. Da komme ich nicht dran. Ja. I see, okay. Da hat es eine Flasche. Können wir die nehmen, bitte? Da liegt eine alte Flasche. Oh, jetzt habe ich es gerade übersprungen. Also, aber dann nehmen wir die doch. Tada! Sie ist gefüllt mit gegorenem Nektarinensaft. Wie lange die hier wohl schon liegt? Gegoren. Riecht nach Dienstag. Vor einem Jahr. Oh Gott. Okay, ich wollte nicht wissen, wie das dort schmeckt. Okay. Was haben wir hier noch gehabt? Müllhaufen. Und hier landet also Conroys Müll. Was haben wir denn da alles? Alte Vase, Spindel, rechte Hand von einer Stadtwache. Den Schal, den ich zum Geburtstag geschenkt habe. Der muss aus Versehen in den Müll geraten sein. Oh, mega traurig. Tun wir doch mal schauen, ob wir irgendetwas da Davon will auflesen ich nichts mitnehmen. Okay, nicht mal der Schal in dem Fall. Okay, was haben wir denn hier für einen creepy Dude? Der Müllhändler. What? Reden, anschauen, zuerst mal Der Typ untersuchen. sieht aus, als würde er mich ohne zu zögern überfallen. Ich sollte ihn einfach mal fragen, ob er mir hilft. Ja, he kinda creepy, würde ich mal sagen. Hallo. Hallo. Könnt ihr mir vielleicht helfen? Kommt drauf an, was du brauchst. Müll habe ich keinen. Oh Gott. Wie bitte? Nein, ich doch nicht. Niemand handelt hier mit Müll. Ich am allerwenigsten. Ja, ich suche auch eigentlich. Brauchst du Müll? Was? Okay. Weil ein Gesprächsthema spricht darüber. Jetzt, warum heisst es dort unten? Also das wäre auch. Ich weiß nicht, ob das dort unten überhaupt wirklich so stehen. Okay. Was verkauft ihr hier? Tja, ohne angeben zu wollen, kann ich wohl behaupten, Dass es sich bei meiner Ware um den besten Müll in ganz Asposien handelt. Beste Ihr verkauft Köder. Stinkenden Abfall? Ah, ich merke schon, ich habe hier einen Kenner vor mir. Interessierst du dich schon lange für Müll? Ich habe ihn bisher immer nur weggeworfen. Was? Na, dann hab keine Scheu, dich in meinem Laden umzusehen. Okay, können wir irgendetwas kaufen? Ah, ich sehe es nicht, wo dort unten Ich habe erst mal genug vom Müll. Ja, Na, dann gehe ich mal. Okay. Ja, ich werde schnell schauen, ob ich da den Schriftzug irgendwie wegbekomme. Halleluja, ich habe es tatsächlich weggebracht. Okay, dann reden wir doch mal mit dem Müllhändler da. Hallo. Ah, du kommst zurück. Sie kommen immer zurück. Jeder weiß, dass es bei mir den besten Müll von Ja, we know that. Das kann ich überspringen. Okay. Let's talk about. Es gibt tatsächlich Leute, die Müll kaufen? Müll ist das Produkt der Zukunft. Oh, okay. Ja, hat vielleicht sogar Du etwas kannst auch dran. gerne alles anfassen. Oh Gott. Okay, über was können wir jetzt hier reden? Über Buchstaben? Über ein Sandwich oder Taubenfutter? Taubenfutter. Ich würde gerne mal zuerst über das Taubenfutter reden. Was ist das da? Das hier ist leckerstes Taubenfutter. Ich schwöre, nichts, was Flügel hat, kann dem hier widerstehen. Toll, genau das, was ich brauche. Kann ich das haben? Für Asporororo gehört es dir. Asporororo? Was sie Asporororo? Asporarori. Klingt super. Was ist das? Das ist wahrscheinlich ihre Der Währung. Preis für das Taubenfutter. Aha. Und was bedeutet das? Na gut, ich verstehe schon. Du willst also verhandeln. Will ich das? Ich biete dir Asporora. Aspora? Willst du mich beleidigen? Na gut. Was? Was hältst du von Aspororo? Und dazu bekommst du diese schöne Conroy-Puppe. Wer immer seine Arbeit tut, den finden die Basilen gut. Das ist ja auch sehr nett, aber ich brauche sie gar nicht. Weißt du eigentlich, was die alles kann? Hast du Pech und sieben Plagen, nicht verzagen, Conroy fragen. Und das alles bekommst du für Asporora. Noch weiter gehe ich mit dem Preis aber nicht runter. Aber Na gut. Asporo. Aber noch tiefer gehe ich wirklich nicht. Sehr wahrscheinlich ist Asporo und dann kommt Aspora und dann kommt Aspororo, Asporora oder irgendwie ich weiß etwas leider so. nicht, wovon ihr redet. Könnt ihr mir nicht einfach das Futter geben und Gell? Na fein, ich sage Aspiriri. Okay, das ist wahrscheinlich das Kleinste. Aspiri! Warum schreit ihr mich denn an? Ach, verdammt mich. Na fein, Er schenkt es ich mir gebe dir das einfach. Futter für Asp. Jetzt zufrieden? Ich Ah, weiß zeig dir. nicht. Was? Okay, ich leg die Puppe noch oben drauf. Einverstanden, nimm sie einfach. Heißt das, ich könnte die Puppe und das Futter umsonst? Ja, sag ich doch. Wie sehr willst du mich eigentlich noch demütigen? Okay. Danke, ihr seid wirklich sehr nett. Und du bist der durchtriebenste, hartherzigste Asposer, den ich je das Missvergnügen hatte zu treffen. Es tut mir leid. Oh, das tut mir sehr leid für euch. Danke für das Futter. Ja, nice. Okay, wir haben Taubenfutter und wir haben die Conroy-Puppe. Sollen wir nochmal mit dem reden? Ja. Okay, was haben wir noch alles noch nicht gesehen? Zum Beispiel das da hier. Warum das Mädchen wohl gesucht wird? Sie sieht doch eigentlich sehr nett aus. Ja, da darfst du dich aber nicht täuschen. Da darfst du dich aber nicht täuschen. Plakate abnehmen verboten. Ah, schade. Hä? Okay, mal schauen, was wir da noch haben. Ein Würmli. Da können wir sicher rausziehen, oder? Glitschiges Kleines. Er ist einfach zu schnell. Ah, okay, er ist schon weg. Windsocke. Was ist eine Windsocke? Eine Windsocke, die Ah, sich das im ist- Wind windet. Logisch, ja. Das zeigt dann die Windrichtung an, die sich im Wind windet. Oh toll, meine eigene Windsocke. Windsocken sind super. Steck's ein. Nice. Okay. Was haben wir hier noch? Eine Krücke? Oh, eine Krücke. Wem die wohl gehört? Ich würde sagen, die gehört jetzt zu uns. Wenn wir sie Tja, wenn die können. hier so rumsteht, kann ich sie ja mitnehmen. Yes, so. Okay. Oh, jetzt ist mir die Spitze abgebrochen. Ich hoffe, derjenige, dem die Krücke gehört, kommt nicht zurück. Obwohl Oh. ich wahrscheinlich schneller wäre. Oh, bös. Conroy Kopf. Oh, dieses Lächeln würde ich überall erkennen. Conroy. Ja, ist nicht so ein schönes Lächeln, würde ich jetzt mal sagen. Mal schauen, was wir Lieber da nicht. können. Er sieht aus, als wäre er schon wieder wütend auf mich. Okay. Alter Fisch, Taube. Taube, zuerst mal der Hack. Diese diebische Taube. Ist keine diebische Elster, ist eine diebische Taube. Komm her. Täubchen, Täubchen, Täubchen. Put, put. Ich weiß schon, warum das er Taube Hack genannt hat. Okay, schauen wir mal. Alter Fisch. Da liegt ein Fisch auf der Fensterbank. Ich frage mich wirklich, wie er da hochgekommen ist. Ja, ich glaube, also interagieren können wir mit dem nicht, weil das ist definitiv zu weit oben. Dort hat es noch das Windrad. Die Windräder in dieser Stadt sind nutzlos geworden, seitdem der Wind kaum noch weht. Okay, jetzt schauen wir doch mal da, was wir alles im Inventar haben. Wir haben Taubenfutter, wir haben die Windsocken und wir haben abgebrochene Krücke. Was können wir eigentlich mit dieser Krücke? Können wir das irgendwie kombinieren mit dem da? Naja, dann könnte ich. Obwohl. Nein. Ah Mann, dann hast du gedacht, das funktioniert. Aber vielleicht das Taubenfutter hat drei, Ich wobei glaube das hat nicht, ja dass das funktioniert. ein Loch, genau. Okay, Das mache ich nicht. Nein, das bringt wahrscheinlich nichts und... Naja, dann könnte ich. Nein. Obwohl. Nein. Nein. Okay, in dem Fall können wir vielleicht das Taubenfutter mit dem da? Nein. Jetzt. Nope. Warum sollte ich das? Ich weiß es auch nicht. Vielleicht Das könnte Spaß machen. bringt Bringt aber nichts. Okay. Das Taubenfutter mit der Krücke. Ja, das... Ob es grad wirklich Spass ist, schauen wir mal hier, ob wir noch irgendetwas können. Nein, jetzt ist nicht die Zeit, um rumzualbern. In dem Fall nicht. Okay, haben wir, glaube ich, alles ausprobiert. Ich würde doch sagen, wir reden da nochmal mit dem Müllverkäufer, Müllhändler, Ha, wenn er überhaupt noch will. Ach, du schon wieder. Was willst du noch? Meine Selbstachtung hast du doch schon. Okay, vielleicht können wir dem noch irgendetwas absnitchen. nochmal wegen dem Müll. Du bekommst nichts mehr umsonst. Hör auf zu betteln. Ich glaube, wir bekommen noch alles gratis. Ah, nein. Könnt ihr mir helfen? Ich muss diese Taube da fangen. Tut mir leid, mein Junge. Wenn ich hier weggehe, klauen sicherlich alle meinen Müll. Aber wer sollte. Ja. Ich sehe hier nur eine potenzielle Person. Okay, Na, dann gehe ich mal. in dem Fall. Okay, wenn du doch noch Müll brauchst, weißt du ja, wo ich bin. Ja, aber für das brauche ich irgendwie Aspororo und ich weiß immer noch nicht, was das ist. Wahrscheinlich eben irgendwie Währung. Okay, schauen wir mal, ob wir irgendwie mit irgendetwas von da können interagieren. Vielleicht können wir dort das Geistli dort oben. Warum sollte ich das tun? Das weiß ich eben auch nicht. Aber vielleicht können wir ja... Ah, irgendwie den Wurm hier fahren. Aber mit was? Vielleicht mit dem... Dem da? Da ist er. Hey Wurm, du siehst durstig aus. Oh. Oh nein. We killed it. Jetzt können wir ihn, glaube ich, nehmen. Oh, betrunkener Wurm. Oh, es tut mir leid. Okay, nehmen wir den. So komm her, die Party ist vorbei. Nice, jetzt haben wir ihn. Jetzt, wo können wir den? Okay, die logischste Kombination noch wäre ja irgendwie. Was können wir mit dem? Haben wir da irgendwie den Korken drin stossen in das Loch? Den behalte ich lieber. Okay, gut. Dann würde ich sagen, das Loch ist auch der fertig. Warum hat es jetzt eigentlich keine Musik mehr? Das ist noch so schade. Die logischste Kombi ist doch das Taubenfutter zur Taube. Da. Hey, der Beutel ist ja leer. Was ist los? Willst du etwa dein Geld zurück? Naja, den Faden kann ich ja behalten. Oh. Okay, machen wir doch sehr wahrscheinlich aus der Krücke und dem Faden eine Steinschleuder oder so. Kombinieren mit dem da. Nein, der Faden würde nur reißen. Okay. Vielleicht Das könnte Spaß machen. Okay, zuerst noch gedacht wie eine Angelrute oder so, aber das Das bringt wird auch nicht nichts. Wenn ich das Ende der Windsocke mit dem Faden zusammenbinde, Der wird's nicht zu. Tada, Kescher, okay. Bekomme ich einen prima Kescher. Sweet. Was können wir jetzt neu mit dem? Was wollen wir eigentlich mit dieser Puppe überhaupt? Die ist irgendwie, glaub, bis jetzt noch so für gar nichts. Ich glaub jetzt auch nicht, dass wir die mit dem Kork Das oder so. könnte Nope. Das wird nicht. Nope. Das war doch jetzt Ja, das geht auch nicht. Okay. Aber. Der da. Ich Kescher. Das mache ich nicht. Okay. Schade. Und noch das Stöckli. Ich weiß gar nicht, ob ich das vorher schon probiert habe. Das mache ich nicht. Okay. Okay, it's okay. Jetzt können wir. Was können wir eigentlich mit dem Kescher? Ich glaube, wir kommen nicht an die Tube dort oben her. Das ist zu hoch. Ja. So bekomme ich die Taube da nicht herunter. Also der Fisch muss dort irgendwie ja weg. Vielleicht kommen wir zum Fisch. Das ist zu hoch. So bekomme ich den Aber vielleicht können wir ja da das Geistli mit dem Kescher fahren. Ich weiß zwar nicht, was wir mit dem Geistli wollen, aber es scheint doch noch irgendwie so logisch. Warum sollte ich das tun? Oder auch nicht logisch. Gut, dann würde ich doch sagen, gehen wir hier mal weiter. Zur Bargasse. Ich muss die Super. Taube fangen. Ah, okay. Vorher gehe ich hier nicht weg. Wir sind jetzt hier noch wie trapped. Okay. Irgendetwas übersehe ich hier. Es wäre wahrscheinlich gar nicht allzu schwierig. Können wir nochmal mit dem Dude reden? Ha! Ach du, meine Selbstachtung hast du doch schon. Ich glaub, vielleicht funktioniert's. Nochmal wegen dem Müll. Du bekommst nichts mehr umsonst. Nein, Wie kann ich... Keine Ahnung. Ich verkaufe hier Müll. Keine Antworten. Na, Okay. Dann gehe ich mal. Okay, wenn du doch noch... Ja, das wissen wir. Okay, ich muss irgendwie dort rauf an die Tube kommen. Aber how? Können wir, was extrem unnötig ist, aber da die Puppe da herlegen? Na ja, dann könnte ich... Nein. Obwohl... Ja, Leute, was machen wir jetzt? Das ist gar nicht so einfach irgendwie. Merke ich jetzt gut, wir haben ja mal alles Gegenstände. Der betrunkene Wurm, ich glaube, das habe ich schon ausprobiert, aber der passt. Das war doch jetzt geraten, oder? Vielleicht können wir aus dem betrunkenen Wurm Ich mit schätze, dem... er merkt eh nicht mehr viel. Oh. Ja. Oh. Steinschleuder mit einem betrunkenen Wurm. Super. Korken kombinieren mit Steinschleudern. Yes. Jetzt haben wir eine geladene Steinschleuder, der es noch denkt. Okay. So, auf was soll ich zuerst schießen? Ja, das weiß ich jetzt aber auch nicht. Soll man auf das Geistli schiessen oder soll man auf einen Fisch oder auf die Tube schiessen? Ich würde gerne mal auf das Geistli da oben schiessen. Da. Nein, Jetzt ist nicht die Zeit, um rumzualbern. Okay. Schade. Okay. Ich glaube, auf einen Fisch bringt auch nichts. Na gut, ich hoffe nur, ich tue ihm nicht weh. Ah, doch. Oh, wir. So, Wurm, du bist wieder frei. Aber der Korken bleibt bei mir. Okay. Jetzt in dem Fall Kästchen nehmen. Und das Vögelein der Hack einfahren, oder? Du entkommst mir nicht. Hey! Oh. Und was glaubst du, was du da machst, du Clown? Das ist die, die gesucht wird. Kleiner hä? Tipp. Du klaust gerade meine Taube. Oh ja, was? Ich klau keine Taube. Sie hat Conroy beklaut, sonst hätte ich sie ja nicht geklaut. Bist du eigentlich öfter hier? Wie auch immer. Huck, komm her. Sag deinem Conroy, von nun an weht ein anderer Wind. War nett, dich kennenzulernen. Oh. Okay, ganz ruhig. Was würde Conroy jetzt tun? Oh nein, er wird mich umbringen. Ich muss diese Taube finden. Und das Mädchen. Vor allem das Mädchen. Wenn ich bloß ihren Namen wüsste. Laura, gesucht wegen Diebstahl, Staatsfeindlichkeit, Laura. Körperverletzung, Kaugummikauen in der Öffentlichkeit, Basilenerzürnung. Sie hat ein hübsches Lächeln. Okay. Dann geht's jetzt auch dahinter in die Bargasse und dann würde ich doch sagen, für die erste Folge hier lassen wir das mal so stehen. Ja gut, dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!